Guten Morgen. Also es ist kurz vor 6 Uhr und ich stehe jetzt hier wie versprochen bei der TH Group vor der Werkstatt und werde ja heute meinen Schnuppertag hier machen. Ich habe ein paar Bedenken, was mich so erwarten wird, aber freue mich auch drauf. Auch wenn mir das frühe Aufstehen jetzt ein bisschen schwer fiel, muss ich gestehen. Aber ja, was soll ich sagen? Also hier geht schon voll ab. Der erste LKW ist schon da und bringt schon eine Stahlbrücke. Und ja, mach mich jetzt mal rein.